Wenn sich die Frühlingssonne über London schlafen legt, naht sie die Stunde der Nachtschattengewächse. Dann geistern geschäftig Gestalten durch die Keller und bestücken Autohecks mit Grünzeug. Und jetzt drücken sie aufs Gas, neuen wild wuchernden Großstadtabenteuern entgegen. Die Leute zeigen mit dem Finger auf sie, sollen sie doch, denn sie sind Guerilla Gardeners, Partisanen der Botanik. Erdbauarbeiten im Schutze der Dunkelheit, mehr Grün für städtische Schandflecke. Total illegal. It's a brilliant idea. Ich finde das eine blendende Idee. Es ist was Schöpferisches. Es macht diese Stadt netter und hübscher. Und London kann ja manchmal ganz schön schäbig und schmuddelig sein. Die Leute können gar nicht glauben, dass wir das umsonst und freiwillig machen. Nur damit aus etwas Hässlichem etwas Schönes wird. Weg mit Löwenzahn, her mit Lavendel, Immergrün und Rhododendron. Der pflanzende Schoßtrupp beschlagnahmt öffentlichen Raum und missachtet rücksichtslos Gesundheits- und Sicherheitsvorschriften. Bei Anstifter Richard ruft das bestenfalls ein welkes Lächeln hervor. Er sät den Samen zivilen Ungehorsams. Nah dran am Ärger waren wir nur, als neben uns mal ein Polizeitransporter gehalten hat. Da hätten wir locker alle reingepasst. Die Polizisten haben nur gefragt, was wir hier machen. Ich sage Gärtnern. Und da haben sie ein bisschen schräg geguckt und sind weitergefahren. Jahrelang vergammelt das hier schon. Die Stadt tut nichts. Was die hier machen, ist doch großartig. Der Mühenlohn einer unbezahlten Nachtschicht zeigt sich schon am nächsten Morgen. Ohne Intervention der Staatsgewalt erwacht eine einsame, vermüllte Insel im Großstadtgetöse in voller Blüte. Und die Freude schlägt Wurzeln. Toll, dass Menschen selber was in die Hand nehmen und die Gegend hier verschönern. Das ist doch wirklich ein Tritt in den Hintern der Stadtverwaltung. Rückenwind für Gartenfreaks. Schon e-mailt Richard seiner Guerilla-Armee über den nächsten Einsatz. Im Namen der Frühlingssonne, Verkehrsinseln und blühenden Fantasien.